Hörst du wohl? Weg da, husch! Raus mit dir! Rico wird sicher gleich kommen. Was geht hier vor, Peter? Nennst du das etwa Ziegenhüten, wenn du sie meinen Salat fressen lässt? Kannst du uns vielleicht mal sagen, was meine Mala in ihrem Laden zu suchen hatte? Naja, also... Es tut uns wirklich sehr leid. Entschuldigung, hin oder her, den Salat bezahlt er mir. Dir habe ich das letzte Mal meine Ziege anvertraut. Das ist unseriös. Kann man sagen. Und wo sind Checke und Bernie? Also... Sie sind hier, Frau Bärbel. Ah, hier bist du. Ich habe dich überall gesucht. Na, zum Glück warst du da, Rico. Verzeihung, wir hatten nur ein kleines Problem mit der Aufgabenteilung, aber jetzt ist alles geklärt. Nun, dann wollen wir noch mal ein Auge zudrücken, nicht wahr, Agathe? Ja, aber dass mir das ja nie mehr vorkommt. Versprochen. Hier, bitte. Rico, ich muss mich bei dir entschuldigen. Ich war ziemlich gemein zu dir. Ist halb so schlimm. Doch, ich wollte nicht, dass du Geißengeneral wirst, aus Angst, du nimmst mir meinen Platz weg. Jetzt ist mir klar geworden, dass ich froh sein kann, Freunde wie euch zu haben, die mir bei allem helfen. Das freut mich, Peter. Und ich muss zugeben, dass du Bernie ziemlich gut im Griff hast. Er kann wirklich stur sein, aber ich habe ihn vorhin dazu gebracht, mit mir über den Fluss zu gehen. Ohne Salzstein und ohne Pfeife. Ehrlich? Sieh, morgen zeige ich's euch. Dann sind wir mal gespannt, Rico. Passt auf. Na komm, Bernie, gehen wir rüber. Ich glaube, ich höre die Käseglocken läuten. Wie machst du das, Rico? Ich habe ihn nur genau beobachtet. Wisst ihr, bei was er nicht widerstehen kann? Löwenzahn. Ich muss ihm nur welchen vor die Nase halten und er folgt mir wie ein Hündchen. Du hast es geschafft, Rico. Ich gratuliere. Rico, ab sofort bist du auch ein Geißengeneral. Fantastico. Danke, Peter. Du hast es verdient. Dann sind wir jetzt drei Hirten in Dörfli. Wie wollen wir das machen? Keine Sorge. Mit meinen Bienenstöcken, dem Käse und den Ziegen sind drei genau richtig. Na, weg von mir! Lass mich in Ruhe! Nicht, Bernie! Geh weg!